Ausländisch dort. Ja. Naja, alle wissen schon, was passiert ist. Ich hoffe, dass wir das schnellstmöglich vergessen können. Zuerst, ich habe mich von der Mannschaft schon entschuldigt. Ja, das darf nie passieren, aber das kann passieren, wenn das ein Männersport ist und zwei Kämpfe kommen so auf den Platz. Ja, normal. Er ist auch starker Charakter. Ich glaube auch, dass ich so ein Charakter bin und ist zu so einer komischen Situation gekommen, wo ja, eigentlich. Was soll ich mal sagen? Wir haben uns ein bisschen so. Ja, jetzt. Ihr habt es gelesen, wie es passiert ist, und die beiden Spieler haben sich danach in der Kabine kurz getroffen und miteinander noch ausgetauscht. Und ich möchte nun Jerome das Wort noch geben. Es war ein Spiel mit einem Trainingsspiel, ziemlich hitzig am Schluss, wie es geht, wenn es um Punkte geht. Die beiden Teams wollten unbedingt gewinnen und dann gibt es nochmal Zwischenwelle. Hat es bei anderen Clubs schon gegeben, aber Jerome hat die Sache, wie ihr seht, an den Zähnen gut überstanden. Ich denke, ihr habt jetzt noch ein paar Worte zu sich. Ja, also er wird das Ganze natürlich auf keinen Fall dramatisieren, aber auch nicht unbedingt abspielen. Natürlich, ich habe das natürlich nicht erwartet, die Reaktion. Es ist passiert, man kann jetzt das nicht ändern. Verlebt habe ich es auch immer gesehen. Zum Glück ist es nie passiert, weil bei den anderen hat es wahrscheinlich mehr Schaden gelassen. Und der Dimi hat sich entschuldigt. Das kann ich natürlich akzeptieren. Ich glaube, Versöhnung ist nochmal ein anderes Paar Schuhe. Das ist ein Prozess, der hat sicher angefangen. Ob ich ihm jetzt morgen verziehen oder in einem Monat, das kann ich jetzt an dieser Stelle nicht sagen. Aber ich denke, das spielt auch gar keine Rolle, weil ja, eben wie er gesagt hat, es ist ein Männersport und sind beide starke Charaktere und auf dem Platz ist es eigentlich egal, ob wir jetzt beste Kollegen sind oder nicht. Ich habe seine Entschuldigung akzeptiert und unser Verhältnis wird sicher auch bald wieder besser. Gut.